Also in diesem Semester war es nicht der Spöko, den wir uns alle wünschen. Und wieder eine unzureichende Leistung vom Spöko. Nach seiner erneuten Niederlage fickt den Spöko die Konstanz. Komm schon, Spöko. Auf geht's, Spöko. Komm schon, Spöko. Wenn ich wieder anfangen würde, ein Millionen Euro. Er kommt auf! Marien! Marien! Er macht ihn! Er macht ihn! ... Vielen Dank.